Servus, grüezi und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Re-Raft mit dem lieben Manu. Halli, hallöchen, willkommen zurück. Popöchen. Jo. Ja. Sollt ma die Neuerungen e wenig präsentieren, die wo ich jetzt gebaut hab, weil ma e Stund gespielt haben? Genau, die is da. Ich hab da e wenig umgebaut. Man sieht, die Honigwaben, die produzieren jetzt 12 pro Arbeitsgang. Na. Weil da 12 Pflanzen stehen. 12 is Minimum für das, dass die drei Honigwaben auf einmal produzieren. Hast du schon wieder Infovideos geschaut? Na, Wiki. Ah. Genau. Da herunter haben ma umgebaut, das baue ich jetzt dann gleich noch weiter um. Aber als erstes gehen ma auf die Insel, suchen ma die Insel geschwind an mit dem Metalldetektor. Und dann bauen ma Engine Control und dann geht's aber so richtig an los. So richtig, ohne Kass, so richtig Vollgas an los. Aha, so richtig. Ich glaub, das is wieder keine metalldetektorfreundliche Insel. Eh, nicht auch schon wieder. Schon wieder das Falsche ausgesucht für die. Is ja wurscht. Nö, findt ma nix. Okay. Ich fang von oben an. Sollt ma noch Holz hackeln? Ja, unbedingt. Ich brauch Holz. Dann fang ich von unten. Aber e Kiste mitgenommen. Denn der alte Holzmichel noch, Holzmichel noch, Holzmichel noch. Ja, er lebt noch. In einem Blümchen mit. Und ich sag einmal so, für alle, die wo sich fragen, ah, wie lang geht denn das Projekt noch? Das weiß ich selber noch nicht. Drei bis fünf Folgen. Schätze ich mal grob. Außer die letzte Insel wird jetzt wieder brachial groß, so wie Caravan Town. Dann Ja, da haben ma bestimmt drei Folgen beschäftigt. Yep. Aber ich möcht halt, bevor ma dort hinkommen, unser Floß so haben. Was is denn das? Au, au, au. Das is e Scheißhaus. Ja, ja, Scheißhaus baut. Cool. Ich möcht halt unser Floß auf dem Stadium haben, dass ma sagen können, ja, so gefällt's mir. So, hab Markus einen abgeseilt. Ich hab da einen Vogel erlegt. Und ich hab einen abgeseilt. Oh nö. Warum is denn eh schon wieder Nacht? Weil Nacht cool is. Ja, im Spiel is nie Tag, da is nur Nacht. Bam, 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 bam. Ich möcht übrigens Dinger nach unten bringen. Die Tiere. Die Tiere. Danke. So heißt das Ding. So heißt das Ding, genau. Ja, damit hast du nicht so viel zu tun, ne? Wo sollten denn die überhaupt hin? Hä? Wo sollten denn die überhaupt hin? In den Innenraum ei. Dass ma da zwischen die Pfeiler unterteilen, oder wie? Geplant war volle Breite, also bis daher. Ungefähr. Ja. Und bis dahinter. Bis daher. Ja, aber dann haben ma ja die komische Schiffsform da oben halt umsonst. Weißt du, wie ich mein? Na, weil das die Überdachung für unsere Dinger is, für unsere Tiere. Okay. Kann mir noch nicht ganz vorstellen, aber ich glaub, ich weiß, was du meinst. Das wird schon noch. Lass dir einfach. Wo kommt der Anker hin? Das überleg ich mir noch. Ah. Aber Ja, das fahren wir weiter. Ich baue jetzt Schnell! Schnell! eine Engine Control. Mann, oder kannst du mir schnell einen Rückwärtsgang einhauen? Ja! Ah! Ha! Es geht! Das gefällt mir schon wieder. Es is schon wieder gut. Das is ein geiles Teil. Das gefällt mir. Wir fahren jetzt auf den blauen Punkt zu, wenn wir so weiterfahren. Ist das gut oder schlecht? Das is der alte Punkt. Der neue is noch nicht eingestellt. Also. Was tust denn du jetzt schon wieder? Mei, ja, keine gescheite Waffen nicht. Ja, genau, haben wir nicht, aber. Bau dir endlich mal eine gescheite Waffen. Nicht auf mich anschießen. Jetzt soll ich schon wieder Oh, warte mal, ich muss noch wieder ausziehen. Sorry. Hab dir da einen Arsch reingeballert, du, ich sag dir. Ja, aber sowas von. Also. Also. Du tust jetzt da. Hol einmal ein wenig Holz. Ich mag das jetzt sehen, was du da tust. Da nebenbei tu ich fischen. Ich mag wissen, was das wird. Ja, das weiß ich ja selber noch nicht. Die anner Frage machen mer dann offene Stallungen, dass se außerschauen können, schun, oder? Ja, freilich. Und die nächste Frage, wie tust du das dann mit der Bewässerung? Warum? Ja, die müssen mer die ganze Zeit bewässern, dann braucht mer die Sprinkleranlage. Ja. An dem soll's nicht scheitern. Okay. When you say that, I trust you, that's all right what you say, okay? Okay. Okay. Oh, my English makes so many fun. Was is? Nix. Soll ich mal den Anker abbauen? Meister, mein Führer. Na. Okay. Dann tu ich weiter angeln und schau dazu. Ich such grad noch die richtige Dachform. Schon wieder. Mehr Fischis. Was wird's denn jetzt? Haha! Da schau der, der Bu. What the fuck? I'm a little bit impressed. Schauen wir uns später wieder. Ich tu dabei was anderes. Oh, da is e Mini-Insel. Die holen wir uns noch geschwind. Ja, Float Chainer an. Houston, ich brauch jede Menge Holz. Ach so, verzeih. Das sagen wir schon seit einem Jahr oder so. Ich geb mein Bestes. Fischis. Guck. Vollblattlampe voll, das können wir brauchen. Rein damit. Oh ja, noch Scharnier. Ah, du bist ja bei Scharnier. Scharnier. Ja, wo hast du jetzt am Sinn? Was du bist jetzt? Wie weit haben wir denn überhaupt noch? 900 Meter. Dö, dö, dö. Okay. Hoppala. Was tut er denn? Ich sehe da ein Problem. Kannst du so ein Dreieck längs sein da? Also, dass die Spitze links ist? Ja, da kann's sich ausgehen. Ich bin grad noch auf der Suche, was wir für Möglichkeiten haben. Ha. Das ist der Wahnsinn, was der tut. Au, au, wird der Fischschramm eingekommen. Schiffsschramm eingekommen. Gut, dann tu ich wieder ein wenig fischen. Oh. Oh, du hast ja aber so ein Minecraft-Villager. Oh. Dann wahrscheinlich genau den ganzen Tag so ratlos wie du. Gerade im Moment bin ich wirklich ratlos. Also das geht ja. Freilich bist du ratlos. Wir sind nämlich auf dem Schiff. Ja, grad beim Fischen einen alten Schuh gekriegt. Kann ich den anziehen? Ah, da ist, probiert's ja gleich aus. Hab ich jetzt einen Schlüpfer an? Stell dir das vor. Na. Schade. Ich hätt ihn jetzt gern angezogen. Dass es noch kein Bekleidungsfeature nicht gibt in Raft, das wundert mich. Echt? Ah, doch, gibt's ja, aber nur Rüstungen. Aber das mit Lederrüstung und so. Der Mandal ist schon wieder so vertieft in seine Arbeit, der kann nicht einmal kommentieren, so viel. Nenn mich Gott. Ich schau mir's gleich an. Ich sorg vorher noch dafür, dass du weiterbauen kannst. Was willst du denn jetzt? Was ist das? Ah! Okay. I mean, oh. I mean, it's okay. Oh Gott, den Kopf du ich so reißen. Find ich. Sag, dass es gut ausschaut. Ich war noch nie so begeistert für irgendwas anderes wie für deinen Teil. Gelangt das? Mhm. Gut. Angeln und Material sammeln. Auf der Zaun gelangt. Zaun? Ja. Zaun, Maun, Miaun. Fischi! Also, wir haben jetzt dann bald da, oder haben wir langsamer wie sonst? Weiß nicht, haben wir im Steckerl-Turbo drin? Oh! Es hat geruckelt. Mhm. Na, da hinten ist. Drive. Du Scheißhai! Dann kann man die Insel auch nochmal mit dem Detektor ansuchen. Was für eine? Weißt du noch, ey? Die da hinten. Ich weiß nicht, was das für eine ist, keine Ahnung. Das war die blau markierte. Ist Botswana oder ist Timbuktu? Na, Ding ist. Caravan. Mhm. Kann man da was finden mit dem Detektor? Kenne schon. Sollte man da was finden? Lass es so probieren. Warum fahren wir nicht weiter? Weiß ich nicht. Ah, ich weiß schon. Ich glaub, der Turbo ist gut. Mhm. Was dann? Der Ding ist gut, der Treibstoff. Soll ich da mal nachfüllen? Na, tu mal eins, ja. Ja, eins weiter. Mhm. Hab ich den Gang außer da? Ja. Hab ich den Gang nicht weiter. Fix. Mir dann dabei mein Geschenke auspacken. Ja. Eine weiße Flagge. Hibiskus. Das ist cool. Und Vorhang. Warum? Ja, genau. Wir brauchen Vorhänge. So, wir driven jetzt dann mal geschwind nach Caravan Town. Kennen Sie schon Caravan Town? Ja, I know about that. Waren Sie schon mal da? Ja. Brauchst du einen Metalldetektor? Ja, dann kannst du mir da lassen. Wo hast du diese? Hinter dir. Also, grad hingelegt. Okay, passt. Engine Control. Stop. Ah! Es ist Gangschaltung. Das wird das gleich. Oh, fahren wir noch ein Viere, da liegt noch so viel Material. Captain Manuel stets zu Ihren Diensten. Brauchst du den Anker demnächst? Wenn ich in Leergang schalte, darf er da eigentlich stehen bleiben, oder? Nein. Was läuft denn da oben umeinander? Ah, das ist eine Sau. Ups. Hm? Nix, nix. Ah, da viere und zurück und da ist der Power Heli. Alles klar. Ah, da oben. Hat er ja Material dabei. Eh nicht so weit aus. Mei Leit, das geht mit die stabilen Stützen aa net besser. Mir trauen uns zu stark. Was, du? Das war Absicht, dass du net davor kommst. Ach so. Manuel, falls du zwei fort bist, schreist. Was? Ja, falls du mal ein wenig abhaust, sagst du's. Ja, ja, freilich. Uff, komm ich zurück zum Boot. Oh nein, der haut schnell ab. Oh, verfickte Scheiße, haut der schnell ab. Wir brauchen en Anker. Ja, bis jetzt steht er noch. Nein, der steht net. Doch. Ach so, der Anker. Ja, dann bau den mal auf, sonst komm ich nimmer zurück. Is schon. Auf der Caravan Town gibt's was. Es piept schon mal. Da oben is was. Da müssen wir da hoch. Hoppa, hoppali, hoppali. Ah! So, wir kommen jetzt wieder da uff. Wir haben da schon mal umeinander gekraxelt. Ah, okay. Ah, okay. Ich hab Probleme. Schatzi, Schatzi? Ja, wirklich, weil mir die Folge gar net gelangt. Net ansatzweis. Was? Für das, was ich zwei so. Weißt du, so viel du möchtest? Hoppa! Weil ich das ganze Floß irgendwie gefühlt umbau. Ja, aber is dir aa ein wenig gefeit. Okay. Is wieder so ein Vogel. Maybe. Wo is der? Ich komm näher. Wohin? Wenn's piepst, dann muss rum. Okay, wahrscheinlich haben wir da einen daheim. Freilich, spring ins Wasser und in dem Moment driftet der Hai auf mich zu. Und ich hab gleich das ganze Holz wieder verwerkelt. Was? Na, da haben wir net daheim. Wo haben wir denn daheim? Ah, Binnenwaben. Brauch ich wahrscheinlich aa nimmer mitnehmen. Wo haben wir denn daheim? Auf dem Major seiner Dingens. Okay, alles klar. Das hat super hingehauen. Mal wieder auf die Hauptding um. Ja, alles klar. Freu ich mich. Da is schon wieder der scheiß Kackdreißenvogel. Hoppa. Der Hai beißt schon wieder, ich weiß aber net wo. Miau. Das Floß is mittlerweile so groß, dass ich's nimmer überblicken kann. Ui. Wo kann ich noch mehr Rohre herstellen? Düdelüp, düdelüp. Zum Abschluss der Folge gibt's einen Schatz. Na, echt? Ja. Wo? Drei Titanerz, zwei explosives Pulver, zwei Glas und ein Bolzen. Ich digest grad. Aber dann is tot. Ich verhungert jetzt dann gleich. Ich komm schnell zum Boot. Sonst bin ich tot. Das hat sich gereimt. Oh Gott, ich bin gleich tot. Ich kann nimmer laufen. Das is kontraproduktiv. Hab wirklich nix mehr zum Essen dabei. Bin ich so ein Lulatsch? Aua, jetzt trifft mich der Vogel aa noch. Manuel? Also falls irgendjemand Tipps hat mit die Verstrebungen, gern her damit. Ich hab nämlich keine Ahnung mehr. Ja! Und damit soll's es aa gewesen sein. Der Manuel muss mich jetzt dann retten. Oh. Wo denn? Wir sehen uns dann bei der Rice Rice Farm. Ich hab mich in einem Container versteckt, der wo zum Meer mündet. Findest mich schon. In einem Container, der zum Meer mündet. Ja, da stehen jetzt drei Backel Reis davor. Auf alle Fälle, der Manuel sucht mich jetzt. Ich wünsche euch eine wunderschöne Restwoche, einen wunderschönen Montag, falls er wunderschön war, ich hoff's. Ansonsten sehen wir uns in der nächsten Folge von Raft oder in diversen anderen Formaten. Und bis dahin, arrivederci und ciao. Tschüssikowski.